Kinderclub stellt vor! Ich will nicht aufräumen! Bist du täglich auf der Suche? Bitte fang nicht an zu fluchen! Überall sind kleine Teile. Wo steckt bloß dein Elefant? Um den Spaß nicht zu versäumen, musst du alles schön aufräumen. Und sofort wirst du ihn finden. Bitte bleib dabei entspannt! Fröhlich singen, fröhlich singen, alles schön in Ordnung bringen. Schau nach unten, was gebunden legst dann in ein großes Fach. Fröhlich singen, fröhlich singen, dein Regal ist voll mit Dingen. Alles wird dir leicht gelingen. Ordnung machen ist ganz einfach! Malen ist nun an der Reihe, vor Enttäuschung kannst du schreien. Von den Pinseln keine Spur, Farben fehlen momentan. Räume deinen Tisch, vernünftig suchen musst du nicht. So künftig alles findest du ganz einfach. Und dann fang mit meinen an! Fröhlich singen, fröhlich singen, alles schön in Ordnung bringen. Schau nach unten, was gebunden legst dann in ein großes Fach. Fröhlich singen, fröhlich singen, dein Regal ist voll mit Dingen. Alles wird dir leicht gelingen. Ordnung machen ist ganz einfach! Diese Puppe und den Bier aufräumen, das ist nicht schwer. Großes Haus ist zu Ende. Ordnung herrscht im ganzen Haus. Und du brauchst doch nichts zu machen. Schau mal hin, die ganzen Sachen sind bei dir jetzt an der Stelle. Das sieht alles super aus! Fröhlich singen, fröhlich singen, alles schön in Ordnung bringen. Schau nach unten, was gebunden legst dann in ein großes Fach. Fröhlich singen, fröhlich singen, dein Regal ist voll mit Dingen. Alles wird dir leicht gelingen. Ordnung machen ist ganz einfach. Fröhlich singen, fröhlich singen, alles schön in Ordnung bringen. Schau nach unten, was gebunden, legst dann in ein großes Fach. Fröhlich singen, fröhlich singen, dein Regal ist voll mit Dingen. Alles wird dir leicht gelingen. Ordnung machen! Na, das ist doch ganz einfach! Man braucht keine Ärzte! Eines sag ich euch zugleich, ein Arztbesuch ist sehr hilfreich. Habst du Fieber und auch Schnupfen? Musst du einen Doktor rufen? Leidest du an Bauchkrampfen? Geh zum Arzt, er wird dir helfen! Doktor, Doktor, mach es gut! Und dann bist du schnell gesund! Hab keine Angst vor Ärzten! Hab keine Angst vor Ärzten! Sie helfen dir... vom Herzen! Sag mal Arten, schau da rein! Nase, Ohren, alles fein! Grüße wird zum Schluss bestimmen! Denn wachsen will doch jedes Kind! Ja, wirklich jedes Kind! Hab keine Angst vor Ärzten! Hab keine Angst vor Ärzten! Sie helfen dir... von Herzen! Lebt man richtig krank im Bett? Der Doktor, allzu dem Patient! Wagen macht der Titata! Halte durch, er ist gleich da! Halte durch, er ist gleich da! Danke Doktor, mir geht's gut! Ich bin wieder richtig gesund! Danke Doktor, mir geht's gut! Vielen, vielen Dank... vom Herzen! Also, hab keine Angst vor Ärzten! Die kleine Zappelmaus! Kinder lieben, Kinder lieben, süße Gegse! Alle Kinder lieben auch sich zu bewegen! Eins, zwei, höher springen! Drei, vier, bis unterstehen! Fünf, sechs, höher klettern! Sieben, acht, das ist cool! Neun, das ist ganz oben! Zehn ist einfach wunderbar! Kinder lieben, Kinder lieben, Kinder lieben im Bällewatt tauchen! Alle Kinder lieben, hin und her zu schaukeln! Eins, zwei, höher springen! Drei, vier, bis unterstehen! Fünf, sechs, höher klettern! Sieben, acht, das ist cool! Neun, das ist ganz oben! Zehn ist einfach wunderbar! Sieben, acht, das ist cool! Zehn ist einfach wunderbar! Kinder lieben, Kinder lieben, Kinder lieben, klettern ganz bis hoch hinaus! Nehmen dann die Rutsche und schon sausen sie wieder unten raus! Eins, zwei, höher springen! Drei, vier, bis unterstehen! Fünf, sechs, höher klettern! Sieben, acht, das ist cool! Neun, das ist ganz oben! Zehn ist einfach wunderbar! Kinder haben sehr viel Kraft! Aber ich scheine müde zu sein! Monster überall! Ich hab solche Angst vor Monstern, denn ich höre sie schon poltern! Sicher beißen sie was von mir ab! Liegen lange auf der Lauer, werden ganz schnell richtig sauer! Und wenn dann das Licht ausgeht, dann plötzlich... Monster sind da! Monster sind da! Bitte nicht für immer! Monster sind da! Monster sind da! Bitte nicht für immer! Oh nein, was mach ich nur? Was mach ich gegen Monster bei mir? Jemand heult an meinem Fenster, große, schreckliche Gespenster! Böse, blöde, schlimme, schreckliche, gruselige Viecher! Uh! In meinem Zimmer hör ich's nuscheln! Außerdem hör ich was rascheln! Und am Fenster muss was sein! Und dann... Monster sind da! Monster sind da! Monster sind da! Bitte nicht für immer! Monster sind da! Monster sind da! Monster sind da! Doch bei mir! Hab die Monster böse erschreckt! Doch dann hab ich es schon entdeckt! Sie haben ein Versteck für ihr Geheimnis! Oh, wow! Monster tun nicht böse Sachen! Denn sie bringen dich zum Lachen! Und sie sind so lustig für ihr Leben gern! Monster lachen wie du! Monster lachen wie du! Monster lachen so gern wie du! Monster lachen wie du! Monster lachen wie du! Monster lachen so gern wie du! ha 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 Ich will fliegen! Juchu! Seht dich hin und warte mal! Ist mir sowas von egal! Ich kann doch nicht einfach nur sitzen! Und ständig durch die Halle flitzen Seht mal, wie ich rennen kann Hey, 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 alles aus der Bahn Ruhig, stell, brav sein, was soll ich? Nein, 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 das kann ich nicht Ständig soll ich mich benehmen Bin überhaupt nicht zu bezähmen Ich zeig euch mal, wo es lang geht Passt gut auf, wenn ihr herumsteht Seht mal, wie ich rennen kann Hey, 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 alles aus der Bahn Ruhig, stell, brav sein, was soll ich? Nein, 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 das kann ich nicht Ich habe dann viel ausgeschnitten Und gelesen schöne Geschichten Bitte schön das Mittagessen Ganz still sitzen, könnt ihr vergessen Langsam hab ich Langeweile Es rebellieren meine Beine Habt doch noch ein bisschen Geduld Ehrlich, es war nicht meine Schuld Seht mal, wie ich rennen kann Hey, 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 alle aus der Bahn Ruhig, stell, brav sein, was soll ich? Nein, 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 das kann ich nicht Nicht Untertitelung des ZDF, 2020